So töne d'Schöf, gell? Das verstehn mir ja normalerweise nicht. Aber in dieser Geschichte können wir die Schöfe verstehen und zulassen, was sie einander sagen. Die Schöfe hier gehören dem Jethro. Und der wohnt mit seinen Schöfen in Midian. Das ist in der Nähe vom Roten Meer. Komm, wir lassen mal ein bisschen genauer her. Hey, was ist auch los mit euch? Ihr seid alle so durch und in der letzten Zeit oft schlecht gelaunt. Ja, hast du nicht auch schon gemerkt, dass der Jakob nicht mehr wirklich gut zu uns schaut? Genau, mein Fell ist ganz verstrubbelt. Er bürstet es nicht mehr so manchmal, wie er das am Anfang von seiner Karriere getan hat. Ihr habt ja schon recht, dass es nicht mehr gleich ist wie früher, wo wir Schafe noch der Mittelpunkt sind. Ah, ich wünsche mir einen neuen Hirt, der mich so richtig viel knuddelt. Du bist in deinen Babyjahren einfach zu fest verwöhnt worden. Ich habe gehört, dass der Jakob das Land verlässt und seinen Arbeitsvertrag beim Jethro gekündigt hat. Heisst das, dass wir einen neuen Hirt bekommen haben? Vielleicht.